Nuwene zur heiligen Elisabeth, Ritter Turk, zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. komm heiliger geist kommt durch die mächtige für sprache der liebesflamme des unbefleckten herzens mariens deiner wohl wird geliebten brot komm heiliger geist kommt durch die mächtige für sprache der liebesflamme des unbefleckten herzens mariens deine so sehr geliebten brot komm heiliger geist kommt durch die mächtige für sprache der liebesflamme des unbefleckten herzens mariens deine so sehr geliebten brot du hast dem lieben gott viele opfer gebracht heilige elisabeth schon als kind verzichtet es verzichtet es du auf viele erlaubte dinge und später opfertest du großmütig krone reichtum und menschen gunst dem der sich am kreuze für uns geopfert hat erflehe mir die gnade dass ich wenigstens die notwendigsten opfer die ein gottgefälliges leben von mir fordert gern und freudig bringe armen vater unser im himmel geheiligt werde dein name dein reich komme dein wille geschehe wie im himmel so auf erden unser tägliches brot gib uns heute und vergib uns unserer schuld wie auch wir vergeben unseren schuldigern und führe uns nicht in versuchung sondern erlösung von dem übel armen gegrüßet seist du maria voller gnade der herr ist mit dir du bist gebeneid unter den frauen und gebeneidig deines leibes jesus heilige maria mutter gottes bitte für uns arme sünder überflutet das ganze fegefeuer mit dem gnadenwürgen deiner liebeswürgen jetzt und in der stunde unseres absterbens er sei dem vater und dem sohn und dem heiligen geist wie es war im anfang so auch jetzt und alle zeit und in ewigkeit armen o heilige elisabeth du auserwähltes gefäß erhabene tugenden du zeigt es der welt durch dein leuchtendes vorbild was die liebe der glaube und die demut in einer christlichen seele vermögen du wanderst alle kräfte deines herzens auf um deinen gott allein zu ehren und zu lieben und du liebtest ihn mit einer so reinen und glühenden liebe dass sie dich würdig machte schon hier auf erden einen vorgeschmack jener himmlischen gnaden und süßigkeiten zu verkosten welche den seelern verliehen werden die zur hochzeit des göttlichen lammes geladen sind erleuchtet von übernatürlichem licht und voll unerschütterlichen glaubens zeigt es du dich als wahre tochter des evangeliums und saßt in der person des nächsten unseren herrn jesus christus selbst den einzigen gegenstand deine liebe darum gab es für dich keine größere freude als mit den armen umzugehen sie zu bedienen ihre tränen zu trocknen ihre seelen aufzurichten und ihnen in den krankheiten und in der not beizustehen du wolltest arm werden um der armut in deinem nächsten zu hilfe zu kommen arm wolltest du sein an gütern dieser welt um dich mit den gütern des himmels zu bereichern nachdem du den thron mit der niedrigsten hütte den fürsten mantel mit dem gewand des armen von assisi vertauscht hattest warst du so demütig dass du dich freiwillig der härtesten buße unterziehen wolltest mit heiliger freude umfingst du das kreuz des erlösers du vergassest die welt und dich selbst um nur an gott allein zu denken o liebenswürdige heilige würdige dich die himmlische freundin unserer seelen zu sein in dieser zeit die in ihren sitten zu verdorben und so kalt und gleichgültig ist gegen die göttlichen dinge nehmen wir vertrauensvoll zu dir unsere zuflucht damit du uns von gott licht für unseren verstand und kraft des willens erlangen mögest und wir so den frieden der seele finden beschütze uns auf unserer gefahrvollen pilgerschaft vermittle uns vergebung der sünde und eröffne uns den weg mit dir zur teilnahme am reiche gottes einzugehen amen gelobt sei jesus christus in ewigkeit amen maria mit dem kinderlieb und zu allen deinen segen gib mit dem kinderlib und zu allen mit dem kinderlib